Camin Futura. Einrichten des Zweitrechners mit anschließender Erstbefüllung. Um Camin Futura zum Zweitrechner einzustellen, sind nur wenige Klicks erforderlich. Wir starten das Programm, klicken dann auf Dienste, wählen in der Liste den Punkt als Zweitrechner nutzen und klicken auf Erstbefüllung aus der Cloud. Sämtliche Voreinstellungen zum Betrieb des Zweitrechners werden jetzt automatisch vorgenommen. Es erscheint automatisch das Fenster zur Eingabe der Login-Daten für die Cloud. Hier erfassen Sie die Zugangsdaten, die Sie auch in der App benutzen, und klicken anschließend auf OK. Der Download startet nun. Bitte planen Sie für den Download ca. 30 bis 45 Minuten ein, je nach Rechnergeschwindigkeit auch noch etwas mehr Zeit. Es werden ca. 300 bis 400 Pakete bei einem normalen Care-Bezirk heruntergeladen und anschließend auf dem Notebook verarbeitet. Ist der Download abgeschlossen, erhalten Sie ein Bestätigungsfenster, bestätigen das mit OK und der Rechner ist einsatzbereit. Anschließend starten Sie Camin Futura wie gewohnt über den Start-Button und sehen nach dem erfolgten Start in der oberen Zeile, dass die Einstellungen nun gegriffen haben und Camin Futura zum Zweitrechner eingerichtet ist. Sollen am Ende des Arbeitstages die Daten, die im Laufe des Tages erfasst worden sind, synchronisiert werden, klicken Sie im oberen Bereich von Camin Futura auf das Cloud-Symbol. Ein weiteres Fenster geht auf, wo Sie den Rechner mit der Cloud synchronisieren können. Hier klicken Sie einfach auf die grünen Kreise, synchronisieren, und Ihre Synchronisation erfolgt. Nach der Synchronisation können Sie mit Camin Futura im Gegensatz zu Camin sofort weiterarbeiten und brauchen nicht auf eine Rückmeldung vom Hauptrechner warten.